Pass auf, dann tun mer jetzt die SAREN suchen und die feindlichen Gruppen angreifen. Der SAREN, is der schon fällig, oder was? Abfalleimer, kommst du? Der kommt do rauf. Oder soll ich die drohen? Do is zu. Scheiße, den brauch ich do rum. Na ja, do, ha? Er witzt schon. Ja, die Frage. Wie krieg ich den do rauf? Mit meiner Macht, ha? Was sagt er dazu? Der Schub und der Griff. Kraft benutzen. Auf F geht nix. Aha, so vielleicht. Ja gut, der Giebel muss ich betätigen, gell? Oder wart einmal. Ich Depp schon. Der Mann, der wetzte. Jetzt wird mer entschärfen, gell? Nicht leg ich los. So, da haben wir jetzt imperiales Schnellfeuergewehr. Das war für ihn. R5, ich glaub, das ist leichter. Für mich und für ihn. Oh Gott. Der fährt einfach da durch, oder was? Lebensmüde schon. Muss ich den beschützen? Ist nicht der Plan. Da, schön, eiskalt. Scheiße, schön, ich muss den beschützen. Das hat er mir nicht verraten, gell, dass ich ihn beschützen muss. Scheiße, Mann. Ich mein, ich kann was Lästiges werden. Ich mein, ich kann was Längeres werden. Oh Gott. Der Typ von dem Verein. Da hinten ist die große Geld. Komm, treib an. Kiwi, um da. Scheiße, meine Gesundheit ruiniert, gell? Maul, weg da. Sehr fix. Wer ist das? Da bin ich ziemlich fix, gell? Also jetzt bin ich ziemlich beschissen dran. Versteck gefunden. Und ist der Plan oder was? Hier, da drin? Und mein Weg, wo führt mich der hin? Wer da eine? Hallihallo. Energy. Zumindest e bissje was. Do irgendwelche Schalter? Aa nix. Weiter, do kenne mer. Hinten ins Haus aussi. Bräucht dringend Bagger, gell? Der gute alte Knabe, geh doch. Hammer do Schalter? Aa nix. Aber energietechnisch noch beschissen dra. Kein Versteck. Scheiße. Jedi-Ritter! Ja, ja, ma du. Jetzt kommt die aa noch näher. Wart einmal. Den brauch ich. Ja, Pappenheimer, geh doch. Der schluck ich schon. Moment, der liegt da. Da muss der schlungen. Also diesen Deppen hab ich geplättet. Ohne Schaden zu nehmen. Wundert mich selber. Nicht schießen, wir sind auf derselben Seite. Sie müssen Katarn sein. Freund hab ich gar nicht. Zu Ihrer Unterstützung geschickt. Teile von uns versuchen, diesen Sektor der Stadt zurückzuerobern, aber das ist keine leichte Aufgabe. Der Ort wimmelt nur so von Relos Banditen. Unsere Leute werden Ihnen helfen, wo sie nur können. Viel Glück. Danke gleichfalls. Banditen, Kumpel, ich brauch Bacta. Danach bin ich süchtig. Freunde, was für die Ferne? Alter, der liegt. Abräumen. Die brauch ich. Die brauch ich genauso. Wer die? Also der gehört zu mir. Feuer frei! Meint, der geht mit? Schon, oder? Er rennt da drum rum. Dieser Wüstling. Bissje Muni. Was hammer denn do? Befürchte irgendwas Größeres. Is do uff? Einig uff. Das heißt, wohl oder übel, muss ich do durch. Und nur die Seiten. Scheiße. Und die uk schießen? Ja, da haben wir ein bisschen gespeichert. Speichern wir nur rum. Hallo Lumpi, wo ist denn der? Ein Hinterbliebener weniger. Da geht er rum, schön. Also, das ist gelungen, gell? Und die Büschen da vorne, ha? Das Geschütz muss weg. Oben da. Hier schlecht, ja? Die Lage besser, schon, oder? Ein bisschen. Aber, möchten Sie doch. Mischt es mit? Passt. Feinde! Einfach mitmischen, das haben wir gern gesehen. Gut mit drin, aber. Man schießt sich auf. Ja, richtig. Der Depp mit der Sniper. Kann ich da speichern? Riskant, gell? Also, bumm, jung drauf. Ich bleibe hier und versuche, ihn zu finden. Patrick, hast du. Hey, pack da! Her damit! Ja, richtig. Patrick, Patrick. Ich hab einen Teil meiner Energie schon wieder verloren. So, dann renn ich jetzt. Da drumherum schaut es aus. Zu meiner Freude. Hat der gesessen? Wart einmal. Hat er da gesessen? Scheiße, ausgeknockt. Also 13 Lebenspunkte. Ist nicht die Welt. Wer sie? Ja, Mann. Freunde, eine Spende brauche ich. Vielleicht ein bisschen mehr Spende, wenn ich bitten darf. Das ist immer meine Heilung. Geht die? Auf F4. Was sagt dann? Ja, die geht ja schön. Praktisch. Immerhin, gell? Tanz den Tango, ihr Pfeifen. Bei der Knipperl, wo sind denn? Er möchte zumindest nicht aussehen. Pass auf. Packt er. Aber, probiert mer net ab. Concentration. Wir sind bereit, Commander. Führen Sie uns. Ihr seid bereit? Dann rennen mer erstmal ins Mess eini. Habt ihr was gehabt? Aa net, oder? Moment, Buam. Concentration. Energie brauch ich. Geh net do drüben, dann net, oder? Mittendrin brot der Sniper wieder um mich. So, lass die fliegen. Die Deppen. Feuer frei! Okay, weg doch. Sei fix, jetzt, ich weiß eh. Ja, ich sag's eh. Mittendrin kriegt er einen aufgebroten. Die Munition brauch ich, die. Wahrscheinlich ein Fehler. Bumbeschaden aus, kommt es? Und wo möcht ich do hin? Do oben? Ja, wenn das doch. Der Eiermann. Ja, Mann, aufgeräumt, tät ich sagen. Freunde, volle Energie. Ballermann brauch ich net. Und deaktiviert mir? Wollen mer net. Ist gut. Kommt do ohne Schaden? Wahrscheinlich net. Oh, do drin, ha? Kann's wieder en Fight geben. Das Duell mit dem Lichtschwert. Es haben wir, wie schaut's denn aus? So, kommt hier vor. Do geht's schon mal zu, gell? Davor gehn mer nimmer. Oder kommt er, die sind höchstpersönlich. Heiliger. Zwei an der Zahl. Freunde, geht aber heiß her. Zwei Mann. Schnauze. Traut euch! Entweder auf sie springt oder haut ihn um. Freunde, wo einer liegt. Bumm, so grad noch, gell? Knappe Kiste. Gegen zwo Mann. Kurze Verschnaufpause. Speichern tun ma, gell? So macht den Scheißdreck zwomal. Bei der Mutter, wohin? Do net, gell? Do aa net. Ja, und? Und, Naffi? Is des möglich? Ja, net, oder? Ja, is gut. Mit dem Aufzug ins Glück. Heit hab ich gar ko Glück. Munition, die ich brauch. Oh Gott, mitten eingetrampelt. Ein klarer Fall von Klassiker. Jetzt haben die Depp des vermischt, ey. Ab wo sieht man des? Aha. Jetzt, wenn ich do oben drüber lauf. Ja, do is ja nix, oder? Probier's mal. Aha. Aber wenn ich, wart mal. Ein paar Granaten wirf. Haut do en Großteil weg, ja? Du suchst en. Und was braucht er jetzt? Ganz schön schwierig. Oder? Da kommen sie her. Aber jetzt seh ich's zumindest. Immerhin. Oder möcht er durchspringen? Schafft er des? Bumm, passt. Irgendwie durchgewurschtelt. Gleich speichern, gell? Wo treiben Sie durch? Ja, mit dem Behaupten, oder was? Guter Mann, durch damit. Da noch eine gute Pause, gell? Jetzt sin mer fit. Kuckuck. Ehrlich, da. Au, du dumme Sau. Also diese Sniper, gell? Sin da schlimmer bei Sniper Elite. Zefix. Noch en Sniper uff Lager. Reindroschen. Pass uff, gut, entschuldigen. Pausenzeit. Sturmtrooper. Gibt's ja noch. Die Burm. Sturmtruppen? Was machen die Hinterbliebenen hier? Kumpel, macht nix. Die bringen Blasmunition nei. Immerhin. Dann die Nummer. Und dann mol den Bass wieder. Fürs Erste. Muni für den Blaster. So, das hat doch was, nicht, oder? Dann flitz ich weiter. Gehen wir, wir ziehen ab. Hako ni Gigi? Sie sind jetzt auf sich gestellt. Der ist hinter rum. Und festhalten, es fliegen die Fetzen. Der Jedi-Meister hat geholfen. Das Kreuz abgehaut. Da is noch e Kumpel. Bleib ruhig da. Scheiße, ich bin selber. Feuer frei! Fürchte dich. Schüler gegen Meister. Ihr seid ein Feigling. Bumm, erledigt.